Ich weiß im Voraus. Dieser Brief voll bitteren Wehleids wird Sie kränken. Sie werden niedrig von mir denken. Zuchlen. Ach, ich fühle es tief. Das will ich auch. Wie darf ich wagen, den Schrein des Busens unbedacht hier aufzuschließen? Statt zu fragen, wie sehr mich dies verächtlich macht. Einst führte Zufall uns zusammen. Ich sah ihr Herz in keuschen Flammen für mich erglühen. Und trat zurück. Zu kühl, um Wünschen nachzugeben. Ich wollte frei sein. Eitles Streben. Und schlug es aus, das holde Glück. Dann hat noch eines uns geschieden. Freund Lenski starb durch meine Hand. Da habe ich ohne Ruhe und Frieden mein Herz von allem, was mich band und was mir lieb war, losgerissen. Und sollte Freiheit, wie zum Spott, mir Glück ersetzen. Großer Gott, wie furchtbar hab ich büßen müssen. Nein. Immerwährend um sie sein. Beständig ihren Reiz vor Augen. Ihr Lächeln. Ihre Anmut Schein. Mit heißer Inbrunst in sich saugen. Durchdrungen sein von ihrem Wert, zu ihren Füßen niedergleiten und wunden Herzens qualverzerrt erlöschen. Das sind Seligkeiten. Und mir versagt. Auf ihrer Spur ziehe ich wie blind umher und leide. Mein Leben zählt nach Tagen nur. Und ich verschwende noch. Vergeude der flüchtigen Stunden kurze Frist. Die schon an sich bloß Trübsal ist. Drum muss. So hilflos ich verderbe. Soll nicht so früh mein Hauch vergehen. Mir jeder Morgen, ehe ich sterbe, Gewissheit schenken. Sie zu sehen. Noch bangt mir, dass in meinen Klagen ihr Unmut schnöde List entdeckt, mein leiser Wunsch ihr Missbehagen, mein Seufzer ihren Zorn erweckt. Wo könnten sie die Pein empfinden, wenn man nach Liebe sehnsuchtsvoll verlangend mit Verstandesgründen das heiße Blut beschwichtigen soll. Wenn ihre Knie man umfassen, aufschluchzen möchte, allem Leid in Tränen freien Lauf zu lassen, zu stammeln, was im Herzen schreit, und doch der strengen Form sich schicken und martern muss, in leichtem Ton zu plaudern, ja, zu allem Hohn, sie höflich lächelnd anzublicken. Wohlan denn, sei es drum. Mir schmarrt die letzte Kraft zu widerstreben. An ihrem Urteil hängt mein Leben. Mein Schicksal. Ruht in ihrer Hand.